because he was hanging with his old Moses Sharia, weil Johannes der Täufer nur an Mose Scharia klebte, he could not see the spirit of Elijah. konnte er den Geist Elias nicht sehen. Now let's examine here one special truth. Lasst uns hier eine besondere Wahrheit untersuchen. Muslims say that Jesus was following the Sharia of Moses. Die Muslime sagen, dass Jesus der Scharia der Muslime gefolgt ist. That's the biggest ignorance and biggest lie I ever heard. Das ist die größte Ignoranz und die größte Lüge, die ich je gehört habe. Now, we see the life of Jesus. Many places he never followed the Moses Sharia. Und wenn wir jetzt uns das Leben von Jesus angucken, dann sehen wir, dass er an vielen Orten oder an vielen Zeitpunkten der Scharia Moses nicht gefolgt ist. He was drinking openly. Jesus hat öffentlich getrunken, Alkohol getrunken. When they brought men and women who had a sexual relationship without marriage. Und als sie vor ihn einen Mann und eine Frau brachten, die illegal eine sexuelle Beziehung unterhielten, According to Israelites, they should be stoned. gemäß der israelitischen Lehre hätten sie gesteinigt werden sollen. But what Jesus did, Aber was hat Jesus getan? he forgave them. Er hat ihn vergeben. And even he said, Und er hat selbst gesagt, the first stone should be thrown by Israeli in the name of their holy book, in the name of their book that they did not make any sin. dass der erste Stein von denen geworfen werden soll, von den Israeliten, die keine Sünde begangen haben. In the name of their books. Und das sollen sie im Namen ihres Buches tun. Yeah, swear of their book, and then they throw the first stone if they did not commit any sin. Die sollen auf ihr Buch schwören und dann sollen sie den ersten Stein werfen, wenn sie keine Sünden davor begangen haben. The all Israeli was standing there. They all was a sinner and criminal. Und alle Israeliten, die dort standen, das waren Sünder und Kriminelle. So they left. Und deswegen verließen sie ihn dann. So this is a proof that Jesus never followed the Sharia of Moses. Das ist also der Beweis, dass Jesus nie der Scharia Moses gefolgt ist. Even Jesus said, Und selbst Jesus sagte, I do not like religion of sacrifice. er sagte selber, ich mag die Religion des Opfers nicht oder des Opferns nicht. I feel compassion. Ich habe Mitgefühl. So this is the difference between religion and between kingdom of God. Und das ist also der Unterschied zwischen Religion und dem Königreich Gottes. That kingdom of God is centered on forgiveness and compassion and for love. Dass das Königreich Gottes auf Vergebung, Mitleid und Liebe ausgerichtet ist. Not based on Sharia. Nicht ausgerichtet auf irgendeine Scharia. Not a based on religion. Nicht ausgerichtet auf irgendeine Religion. Not a base of religious, based on angel instruction. Nicht ausgerichtet auf die Instruktion der Engel. That's why Jesus said, I witness who I saw. Deswegen hat Jesus auch gesagt, ich bezeuge den ich gesehen habe. Amen. Talking direct relationship with God. Er spricht also über die direkte Beziehung mit Gott. Even he says Und selbst Jesus, und er sagte auch, that you got a Sharia by angel, but you did not follow it. Jesus sagte, ihr habt die Scharia der Engel bekommen, aber ihr habt ihr nicht gefolgt. And you have a gemein, cruel heart. Und ihr habt ein grausames Herz. Even he said that Moses complained to God, I don't complain about you to God. Und Jesus sagte selbst, Moses beschwerte sich bei Gott, aber ich beschwere mich nicht mal vor euch. So he rejected absolutely religion and its Sharia actually. Das heißt, Jesus hat absolut die Religion und die Scharia abgelehnt. Now second part began that he began his mission on the wrong feet actually. Aber der zweite Teil fängt dann damit an, dass Jesus seine Mission auf dem falschen Fuß begann. He did not prepare enough Er hat die Leute nicht genug vorbereitet and he started showing miracles. und hat angefangen, Wunder zu zeigen.
Of course, the miracle are like this, like a salty water of sea. Natürlich sind die Wunder so, dass sie wie das salzige Wasser des Meeres sind. More you drink, more you are thirsty. Je mehr du davon trinkst, umso durstiger wirst du. Now people was bringing his people for the healing. Und jetzt brachten die Leute Leute, die geheilt werden wollten. And they was getting healed and then they went back to old world. Und dann wurden sie geheilt und dann gingen sie wieder in ihre alte Welt zurück. Nobody want to know about God. Niemand wollte etwas über Gott wissen. Kingdom of God is a foundation that we come to know God deepest way. Aber die Grundlage für das Königreich Gottes ist es, dass wir Gott auf tiefste Weise kennenlernen. This is a spiritual growth. Das ist geistiges Wachstum. This is a key to opening our spiritual senses. Das ist der Schlüssel, um unsere geistigen Sinne zu öffnen. This is the key that we can see the angel world, spiritual world and God actually. Das ist der Schlüssel, dass wir die Engelwelt, die geistige Welt und Gott sehen können. And that's what Jesus should teach. Und das ist auch das, was Jesus hätte lehren sollen. Even he said by himself, Und Jesus sagte selber, I know so many heavenly truths, ich kenne so viel himmlische Wahrheit, but you will not understand. aber ihr werdet es nicht verstehen. You will not understand heavenly phenomena, so how come you're going to understand earthly? Ihr versteht schon nicht mal irdische Dinge, wie werdet ihr dann die himmlischen Dinge verstehen? But somehow he make a by himself mistake. Aber irgendwie machte er selber schon Fehler. He should educate people what he know about God. Er hätte die Leute so lehren sollen, was er über Gott weiß. He should give them his own observation about God. Er hätte seine eigenen Beobachtungen über Gott mitteilen He sollen. should explain the experiences, what kind of journey he took with God. Er hätte die Erfahrungen und die Reisen, die er mit Gott genommen hat, erklären sollen. This is the key for the kingdom of God. Das ist der Schlüssel für das Königreich Gottes. That man can have living relationship with most beloved Heavenly Father. Dass die Menschheit ihre lebendige Beziehung mit ihrem meistgeliebten himmlischen Vater hat. This he did not do it. Aber das hat er nicht getan. Even happened that 10 people, blind people getting healing. Es ist sogar selbst einmal passiert, dass 10 blinde Leute von ihrer Blindheit geheilt wurden. And 9 people left right away, went back to old world. Und 9 von ihnen gingen wieder zurück in ihre alte Welt. 1 left. Aber einer war dann noch übrig. And Jesus crying out, Und Jesus schrie dann auf oder weinte. I healed 10 people. Ich habe doch 10 Leute geheilt. Where is the 9? Wo sind denn die anderen 9? This is the ignorance of miracles. Das ist die Ignoranz der Wunder. So came the one point where God don't want to show his miracle power. He have to educate people by the observation of God. Und es kam dann sogar an so einen Punkt, wo Gott von Jesus wollte, dass er keine Wunder mehr zeigt, sondern die Leute lehrt über ihn. Yes. And when this point began, Und als dann dieser Punkt begann, people was angry. da waren die Leute dann sehr sauer mit ihm. They even called him that Satan was working with him. Sie sagten zu ihm, dass Satan mit ihm arbeitet. Why you cannot show any more miracles? Sie sagten zu ihm, warum kannst du keine neuen Wunder mehr zeigen? They were standing kilometer people and they brought their family for healing. Es waren kilometerlange Schlangen von Leuten, die geheilt werden wollten. And now, Und jetzt? God saying that you have to educate people with revelation, what you know. Jetzt sagte Gott zu ihnen, dass er die Leute mit seinen Offenbarungen lernen muss. So mankind can grow spiritually with their own responsibility. Damit die Menschheit geistig mit ihrer eigenen Verantwortung wachsen kann. Unfortunately, Aber leider all people who received the healing, sind alle Leute, die die Heilung erhielten, the Israelis were taking stone and want to kill Jesus. da haben die Israeliten die Heilung wollten, die Steine genommen, wollten Jesus steinigen. They were not believing actually. Sie glaubten nicht an Jesus. How come you cannot heal anymore? Sie sagten, wie kann es sein, dass du nicht mehr heilen kannst? And this was a biggest mistake. Und das war der größte Fehler, Jesus did not prepare. dass Jesus sie nicht vorbereitet hat. I have prepared 45 years mankind. 45 Jahre lang habe ich die Menschheit vorbereitet.
I have brought God observation, Ich habe meine Beobachtung über Gott gebracht. experience. Meine Erfahrungen. God was saying to me, tell mankind what you hear, what you see, and what you experience. Gott hat gesagt, sag der Menschheit und teile ihn mit, was du beobachtet, was du erfahren und What you hear, was du gehört hast, what you observe in spiritual life, was du beobachtet hast im geistigen Leben what you know and experience about God. und was du weißt und was du über Gott erfahren hast. It took me 45 years, Dafür habe ich 45 Jahre gebraucht. and I brought those books in this value. Und ich habe dann endlich diese Bücher gebracht und diesen unendlich großen Wert. This is the key for kingdom of God. Das ist der Schlüssel für das Königreich Gottes. And God said, this is the key where mankind gonna build the kingdom of God. Und Gott hat gesagt, das ist der Schlüssel, womit das Königreich Gottes kommen wird. In the end, Am Ende Jesus was failed in his mission. ist Jesus in seiner Mission fehlgeschlagen. And he started prophesying for the next one. Und er fing dann an, das nächste Königreich Gottes schon zu prophezeien. Oder der nächste That when the Messias. next one will come, Dass, wenn der nächste Messias oder das nächste Königreich kommen wird, when the next one will come, wenn der nächste Messias kommen wird, he will not speak with you in the symbol languages. dann wird er mit euch nicht in Symbolen sprechen. He will tell you simple way about God. Er wird euch auf ganz einfache und verständliche Weise über Gott mitteilen. You will recognize him Ihr werdet ihn erkennen through his fruit. durch seine Früchte. That means Das heißt, he will speak with you about divine secret of God in which no prophet ever have spoken until our present time. dass er über euch, über die geheimen und göttlichen Geheimnisse reden wird, die bis heute noch nicht offenbart wurden. By no prophet on history. Durch keinen Propheten in der Geschichte. This is the key for the ideal world and the kingdom of God on earth. This is the key for the ideal world Das ist der Schlüssel für die ideale Welt and the kingdom of God on earth. und das Königreich Gottes auf Erden. Later consequences, he went to court. Und die späteren Konsequenzen waren, dass Jesus vor Gericht kam. Saul was against him, Saulus war gegen ihn. and finally they crucified him. Und dann schließlich kreuzigten sie ihn. That's a long story how he saved his life. Das ist eine lange Geschichte, wie er sein eigenes Leben gerettet The hat. man who murdered Jesus, Der Mann, der Jesus umgebracht hat, Saul, Saulus. I mean Judas Cody, he betrayed Jesus, Ich meine, Judas Iskariot hat Jesus betrogen. but the Saul was one who prepared to bring Jesus in the court actually. Aber Saulus war der alles vorbereitete, um Jesus vor Gericht zu bringen. Even our book says he made Jesus 2 times. Und selbst unser Buch sagt auch, dass Saulus Jesus zweimal getroffen hat. And he was a very knowledgeable person, very knowledgeable person, and hanging around with the Old Testament. Und Saulus war eine sehr wissensreiche Person im Alten Testament, aber klebte auch im Alten Testament. And he dialogued with Jesus. Und er hatte auch einen Dialog mit Jesus. And Jesus could not explain him according to the Old Testament. Aber Jesus konnte ihm das nicht erklären, konnte ihm all das nicht gemäß des Alten Testamentes erklären. Because his question was again and again same. Weil Saulus' Frage war immer und immer wieder gleich. Before Messiah come, Elijah have to come back. Bevor der Messias kommt, muss Elia wieder zurückkommen. How can you start your mission? Wie kann es sein, dass du deine Mission anfangen kannst? Because Elijah was not prepared for the Messiah. Weil Elia doch den Weg für den Messias vorbereiten wird. And Jesus was speechless. Und Jesus war sprachlos. Later he said John the Baptist is Elijah. Später sagte er, dass Johannes der Täufer Elia sei. Later Saul, who became Paul, he was mentioning to me in paradise Und später hat aber Saulus, der zu Paulus geworden ist, mir im Paradies gesagt, that I went to John the Baptist dass er, also Saulus, zu Johannes dem Täufer gegangen ist and asked him, are you the Elijah? und hat ihn gefragt, bist du der Elia? And John the Baptist said no. Und Johannes der Täufer sagte nein. Then Paul asked him, are you the prophet? Und dann fragte Paulus, bist du der Prophet? And John the Baptist said no. Und Johannes der Täufer sagte nein. Then Paul asked him, then what the hell you baptizing people actually?
Und dann fragte Saulus ihn, warum zur Hölle taufst du dann Leute? He said, I'm the voice. He's speaking now similar language. Und dann fing Johannes der Täufer an, in Symbolen zu sprechen. I am the voice in the desert to prepare the way of Lord. Er sagt dann, ich bin die Stimme in der Wüste, die den Weg für den Herrn vorbereitet. He makes so much complication Er hat es so viele Komplikationen gebracht, that in the end, because of this crime against Jesus, his head was chopped off by the Herodos. dass, weil Johannes so viele Verbrechen gegen Jesus begann, wurde sein Kopf von Herodes abgehackt. Even Jesus called him blind man. Und Jesus nannte Johannes den Täufer selbst einen blinden Mann. He said, blind are seeing, crippled are healing, walking, but blessed who did not offense me. Und Jesus sagte, Blinde sehen wieder, Krüppel können wieder laufen und gesegnet sind die, die mir zuhören. Actually, John the Baptist offensive, not following Jesus actually. Johannes der Täufers Verbrechen war, Jesus nicht zu folgen. And he destroyed the whole foundation of 4,000 years. Und er hat die ganze Grundlage dieser letzten 4000 Jahre damit zerstört.